in
allen Bedrängnissen wissen wir in der Hand Mariens, dass am Ende Gott siegen wird, das Gute bleiben wird. So, die Schwester hat dann außer dem Beichtvater niemand darüber unterrichtet. Dieser Beichtvater war sehr skeptisch, hat ein Jahr lang nichts darüber weitergesagt und dann den Bischof doch informiert und er hat das gestattet, dass diese Medaillen geprägt werden, wie die Mutter Gottes es der Schwester Katharina aufgetragen hat. Und sie haben sich dann verbreitet mit der Verheißung, wer sie trägt, wird viele Gnaden Gottes erfahren, besonders wer sie mit Vertrauen trägt, im familiären, beruflichen, im gesundheitlichen Bereich, überall bezeugen Menschen, dass sie aufgrund dieser Anrufung, die auf der Medaille ist, aufgrund ihrer Hinwendung zur Fürbitte Mariens erlebbare Gnaden erfahren. Die Schwester selbst blieb ganz im Verborgenen, sie ist die Schwester des Schweigens genannt und hat in einem Altersheim für alte Männer, bedürftige, arme Männer gedient, ganz bescheiden. Und im Kloster wusste außer der Oberin niemand, wer denn diese Schwester war, die diese Erscheinungen hatte und diese Medaille da beschrieben hat. Erst am Ende ihres Lebens wurde es dann bekannt. Freuen wir uns über sie, über ihre Gnaden, die sie uns vermitteln dürfte, und bitten wir, dass wir selbst ein Lichtstrahl immer mehr für unsere Welt sein können. Herr Jesus Christus, von Gott gekommen, die Menschen zu Gott zu führen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Gekommen, um zu heilen, was in unseren Seelen verwundet ist. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Gekommen, damit wir das Leben haben und es in ewiger Fülle haben. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Der allmächtige Gott, erbarme sich unser, erlasse uns Schuld und Sünde nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Lasset uns beten. Gott, du liebst deine Geschöpfe, es ist deine Freude, bei den Menschen zu wohnen. Gib uns auf die Fürsprache der heiligen Katharina Labouré ein neues und reines Herz, das bereit ist, dich aufzunehmen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Wir hören heute den Abschluss der Johannes-Offenbarung. Alles geht gut aus. Lesung aus der Offenbarung des Johannes. Der Engel des Herrn zeigte mir einen Strom, das Wasser des Lebens, klar wie Kristall. Er geht vom Thron Gottes und des Lammes aus. Zwischen der Straße der Stadt und dem Strom, hüben und drüben, stehen Bäume des Lebens. 12-mal tragen sie Früchte, jeden Monat einmal. Und die Blätter der Bäume dienen zur Heilung der Völker. Es wird nichts mehr geben, was der Fluch Gottes trifft. Der Thron Gottes und des Lammes wird in der Stadt stehen, und seine Knechte werden ihm dienen. Sie werden sein Angesicht schauen, und sein Name ist auf ihre Stirn geschrieben. Es wird keine Nacht mehr geben, und sie brauchen weder das Licht einer Lampe noch das Licht der Sonne. Denn der Herr, ihr Gott, wird über ihnen leuchten, und sie werden herrschen in alle Ewigkeit. Und der Engel sagte zu mir: Diese Worte sind zuverlässig und wahr. Gott, der Herr,
über den Geist der Propheten hat seinen Engel gesandt, um seinen Knechten zu zeigen, was bald geschehen muss. Siehe, ich komme bald. Selig, wer an den prophetischen Worten dieses Buches festhält. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Maranatha, komm Herr Jesus. Maranatha, komm Herr Jesus. Kommt, lasst uns jubeln vor dem Herrn, uns zujauchzen, den Fels unseres Heiles. Lasst uns mit Lob seinem Angesicht nahen, wo ihm jauchzen mit Liedern. Maranatha, komm Herr Jesus. In seiner Hand sind die Tiefen der Erde, sein sind die Gipfel der Berge, sein ist das Meer, das er gemacht hat, das trockene Land, das seine Hände gebildet. Maranatha, komm Herr Jesus. Kommt, lasst uns niederfallen, uns vor ihm verneigen. Lasst uns niederknien vor dem Herrn, unserem Schöpfer, denn er ist unser Gott. Wir sind das Volk seiner Weide, die Herde von seiner Hand geführt. Maranatha, komm Herr Jesus. Halleluja, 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 Halleluja. Wacht und betet alle Zeit, damit ihr hintreten könnt vor den Menschensohn. Halleluja, Halleluja. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Nehmt euch in Acht, dass Rausch und Trunkenheit und die Sorgen des Alltags euch nicht verwirren und dass jener Tag euch nicht plötzlich überrascht, so wie wenn man in eine Falle gerät. Denn er wird über alle Bewohner der ganzen Erde hereinbrechen. Wacht und betet alle Zeit, damit ihr allem, was geschehen wird, entrinnen und vor den Menschensohn hintreten könnt. Evangelium, frohe Botschaft unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, am Ende des Kirchenjahres, letzten Tag Rundes sind, dass wir noch einmal hinschauen, was denn die Botschaft der letzten Tage sind. Schnell ist er zu Ende gegangen, der November, oder? Gerade war der Heiligen und jetzt sind wir schon am Beginn wieder eines neuen Lebensringes, eines neuen Lebensjahres und Kreises. Und am Ende jedes Kirchenjahres ist immer unsere Erinnerung daran: Mensch, pass auf, du gehst ja auf Gott zu, auf die Ewigkeit zu. Dein eigenes Sterben wird dein Ende der Welt sein. Und dann ist nichts aus. Dann wird es erst richtig interessant. Und das war das, was uns die letzten Tage so eindringlichst gesagt wurde. Ich hoffe, ihr hattet die Gelegenheit, über das Fernsehen, YouTube, euch da jeden Tag eine Botschaft geben zu lassen oder auf andere Weise als Wörter diese Stellen einmal zu lesen. Ich erinnere euch nur an den letzten Sonntag, als wir uns zum Üben mitgenommen haben, die Woche. Wir wollen in der Herrlichkeit der du-bezogenen Liebe leben, Werke der Barmherzigkeit tun, den anderen im Blick haben, den Bedürftigen, damit wir vorbereitet sind, in die Herrlichkeit eintreten zu können. Und jetzt in der Woche war jetzt die Endzeitrede.
von Jesus, kurz bevor er ans Kreuz geht. Als nächstes kommt schon die Auslieferung. Und da sagt er uns eben zuerst, es wird kein Stein auf dem anderen bleiben, der Tempel mit den schönen Weihgeschenken wird alles niedergerissen werden. Und so ist es auch gekommen. Jahre 70 haben die Römer dann Jerusalem und den Tempel völlig zerstört. Aber nur als Zeichen für uns selbst. Auch wir werden noch völlig niedergerissen werden. Also kein Stein auf dem anderen bleiben von unserem irdischen, körperlichen Sein. Und dann kommt es darauf an, was ist dahinter. Und Jesus sagt auch, die ganze Menschheitsgeschichte, der Gott abgewandte Mensch, der geht dem Untergang zu. Die Kräfte des Himmels werden erschüttert und auf der Erde ein Reich gegen das andere und Erdbeben und Seuchen. Wir sind ja jetzt ein bisschen näher an diesen Wirklichkeiten. Das hat alles gesagt und dann eben achtet auf diese Zeichen, denn dann wisst ihr, dass das Reich Gottes und eure Erlösung nahe ist. Also nach diesem Untergang kommt eine Zukunft. Ganz klare Worte Jesu. Ich habe es die Woche schon einmal gepredigt. Wir verdrängen heutzutage zwei Dinge. Erstens, dass wir sterblich sind. Die meisten tun so, als ob sie ewig leben. Und zweitens, dass wir dann vor Gott hintreten werden, vor das Licht Gottes und durchleuchtet werden. Im besten Sinn des Wortes. Ja, der Herr sagt uns eben, so war es dann das gestrige Wort noch, erkennt die Zeichen der Zeit, dass der Himmel ja immer nahe ist. Gestern habe ich halt noch die Botschaft der Mutter Gottes von diesem Monat gesagt, sehr wuchtig, wo sie gesagt hat, eine Freudenzeit kommt auf uns zu, eine Zeit der Liebe, eine Zeit, wo wir uns auf Gott ausrichten im Gebet, eine Zeit der Wärme, aber ihr müsst euch aufmachen. Schaut, dass Jesus in euch geboren wird. Durchaus klein zuerst einmal. Es kann wachsen, aber dass er uns zum Prägen anfängt, immer mehr. Mit drei Dingen hat sie gesagt: eben beten, die Bibelworte verstehen und danach leben und die Beichte hat sie erwähnt. Das ist schon sehr interessant. Es wird nur Friede sein, wenn sich der Mensch mit Gott versöhnen lässt und diesen Frieden sich im Sakrament auch zusprechen lässt. Also die Botschaften der Zeit verstehen. Und heute, ganz der Abschluss, sagt uns Jesus noch drei Dinge. Es gibt drei Gefahren, die uns daran hindern, dass wir vorbereitet sind, wenn Jesus kommt. Also wenn wir in unserem Sterben dann vor ihm stehen. Gebt Acht, das heißt nicht der Rausch dieser Welt. Das heißt, dass wir uns berauschen lassen von den Freuden dieser Welt. Nicht die Trunkenheit, das ist die Betäubung, die es in dieser Welt gibt. Die Süchte, ja, wie viele Süchte sind da? Nikotinsucht, Alkoholsucht, Spielsucht, ja, Sexsucht, alles mögliche. Betäubungen. Gebt Acht, dass es nicht die Betäubungen und gebt Acht, dass es nicht die Sorgen dieser Welt gibt. Die gibt es auch genug, weil wir zurechtkommen und was alles passieren kann in dieser Welt, dass euch die nicht verwirren, sagt Jesus uns heute am Schluss. Verwirren, das heißt, dass wir dann nicht mehr klar sehen, dass wir vernebelt sind für die ganze Wirklichkeit. Gebt Acht, dass das nicht passiert. Ja, denn sonst wird euch der Tag, wo ihr vor den Herrn kommt, wo Jesus in Herrlichkeit vor uns erscheint, der Tag unseres Sterbens, wird euch überraschen, wie wenn es in eine Falle kommt. Und ich will mir das gar nicht ausdenken, wie viele Menschen diese Falle erleben werden, dieses überrascht werden, dass es ja alles ganz anders ist, als wir sie im Blick gehabt haben. Nur weil sie sich vernebelt haben, weil sie nicht hingehört haben, was Gott uns schon in Jesus alles gesagt hat. Darum diese Mahnung an uns: gebt Acht und seid wach und betet. Richtet euch im Gebet auf Gott aus, sagt er zum Schluss heute. Damit ihr dann allen diesen Zerstörungen entrinnen könnt. Dass allem, was uns auch an Schweren widerfährt und wir durchleben müssen, immer wissen, am Ende geht es gut aus. Und dass ihr hintreten könnt vor den Menschen. Mit erhobenem Haupt,
gestern geheißen. Weil wir wissen, was auf uns wartet, weil wir die Werke der Barmherzigkeit mit uns mitnehmen. Das ist die schöne Ordnung, in die Jesus uns jetzt schon zurückgeführt hat. Das ist die neue Schöpfung, in der wir jetzt schon leben dürfen. Habt ihr es gehört beim Abschluss der Offenbarung des Johannes? Das sind die letzten Worte der Heiligen Schrift. Und nur noch ein kleiner Nachsatz. Da wurde auch deutlich gesagt, am Ende geht es dort weiter, wo es am Anfang war. Der Paradiesstrom. Dann der Baum des Lebens. Gott macht die Neuschöpfung. Er sitzt auf seinem Thron mit dem Lamm. Jesus ist das Lamm Gottes und er hat den Menschen neu gemacht. Wir Menschen, da können wir Systeme ändern, können wir Revolutionen machen. Der Mensch bleibt immer der alte, unerlöste, süchtige, habsüchtige, ich-bezogene, wenn er nicht von Gott her geheilt wird. Und Gott hat sich mit uns Menschen verbunden und als Lamm hingegeben. Und das heilt uns aus, dass wir an ihm jetzt sehen, wie wir wirklich leben können vor Gott. Du bezogen, nicht für uns selber da. Und das ist die neue Schöpfung. Der Thron Gott und Jesus in der Mitte und wir sind rund um ihn, singen die Freudenlieder. Das war das Ende heute von Offenbarung. Am Ende geht alles gut aus, wenn wir nur mit ihm mitleben. Das wollen wir uns heute mitnehmen. Ich wollte diesen Abschluss heute, ich gehe auch wieder in die Medien, nochmal deutlich unterstreichen. Wir wollen wie leben, wachsam und betend, damit wir allen Bedrängnissen entrinnen und bereit hintreten können vor den Menschensohn. Amen. Für Gebet werden wir jetzt vor Gott hintreten, die Nöte unserer Zeit, auch unsere eigenen, vor ihm bringen. Zu Gott, unserem Vater, der uns Christus als Heiland und Erlöser gesandt hat, beten wir voll Vertrauen. Herr Jesus Christus, wir bitten für die Einheit der Kirchen, die dich, Jesus, bezeugen. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten für die Staatsmänner, die eine Zusammenarbeit aller Völker anstreben. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten für die Menschen, die in gläubiger Hoffnung froh sind und ein neues Leben nach dem Tod erwarten. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten für die Alten und Kranken, die den Eingang zu Gott und seinem Frieden ersehnen. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten dich für die Verzweifelten, die aus ihrer Not keinen Ausweg mehr zu finden meinen. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten auch in unseren eigenen Nöten und Bedrängnissen unserer Zeit, dass sich alles zum Guten wendet. Wir bitten dich, erhöre uns. Ewiger, unendlicher Gott, mit deinen Verheißungen hast du uns Mut gegeben. Mach unser Leben fruchtbar für die Ernte deines Reiches. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Maria verbunden wollen wir unser Leben auf den Altar legen, damit Christus es erleuchtet. Sonne Auf der mächtigen Fahrt.
Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens, deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiere das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringe dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns in der Taufe berufen hast, vor dir zu leben und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der
Maximilian und die Gemeinschaft der Bischöfe, unsere Priester und Diakone und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete der hier versammelten Gemeinde. Führe zu dir alle deine Söhne und Töchter, die noch fern sind von dir. Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die gestorben sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Wir beten heute mit Familie Gerhard Inreiter für verstorbenen Vater zum Sterbeandenken, im Gedenken Kreuzhofer Familie für verstorbenen Bruder, Schwager und Onkel Josef Ebner. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau Gottesmutter Maria, mit dem seligen Josef, ihrem Bräutigam, mit deinen Aposteln, mit dem heiligen Quirinus, unserem Vatertraum, mit der heiligen Katharina, mit allen Heiligen unserer Diözese und mit allen Menschen, die bei dir Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Wir haben den Geist empfangen, der uns zu wahren Kindern Gottes macht. So lasst uns um das Kommen seines Reiches bitten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr, unser Gott, von allem Bösen. Gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zur Hilfe mit deinen Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Christus hat zu seinen Jüngern gesagt: Frieden hinterlasse ich euch, nicht einen Frieden, wie die Welt ihn gibt, meinen Frieden gebe ich euch. So bitten wir ihn, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenk ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Dieser Friede des Herrn in unseren Herzen, unseren Familien, unserer Welt, der Friede Jesu Christi sei alle Zeit mit euch. Blicken wir einander an als Zeichen des Friedens und der Versöhnung. Lamm Gottes, du liebst den Weg der Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst den Weg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst den Weg die Sünde der Welt, gib uns deinen Frieden. Seht Christus, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Seid wach und betet, damit ihr hintreten könnt vor den Menschensohn. Jede heilige Kommunion ist
dieses Hintretens vor die Herrlichkeit der Liebe Gottes. Lassen wir uns mit ihm verbinden, hineingehen und stärken. Der Leib Christi, der schenke uns das ewige Leben. Amen. Das Blut Christi schenke uns das ewige Leben. Spüren wir, wen wir jetzt in uns aufnehmen dürften, wer uns in sich hineingenommen hat. Auf stellvertretendes Danklied singen. Gottes Gebieterin, Christi Ernährerin, wundersam Jungfrau, Mutter des Herrn, du bist die Helferin, du bist die Retterin, Arche des Bundes, leuchtender Stern, liebreich die Quelle, Frieden und Sende, Mutter, ach, wende die Augen uns zu, lehr uns in Demut zu wandeln.
Lass uns beten. Die 5 klugen Jungfrauen nahmen außer den Lampen noch Öl in Krügen mit. Mitten in der Nacht wurde laut gerufen, der Bräutigam kommt. Geht Christus dem Herrn entgegen. Ewiger Gott, der Empfang des Leibes und Blutes Christi lenke unseren Sinn von den vergänglichen Dingen auf das, was bleibt. Gib, dass nach dem Beispiel der heiligen Katharina Labouré in aufrichtiger Liebe unsere Lebensaufgabe erfüllen und zur Anschauung deiner Herrlichkeit gelangen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Danke jetzt kommen Mittleren dieser letzten Messe im alten Kirchenjahr. Wir werden jetzt ein bisschen die Zeit vorausdrehen, die paar Stunden bis zum Abend, denn ich kann nicht gleichzeitig an 2 Orten sein. Und wir wollen jetzt schon die Adventkranz-Segnung vollziehen, vorausblicken auf das neue Kirchenjahr, das dann am Abend beginnen wird. Beginnen wir es in Achtsamkeit, ohne Rausch, ohne Prunksucht, ohne Sorgen dieser Welt, vorbereitet für das Hintreten für den Herrn. So wollen wir uns immer mehr formen lassen vom Herrn. Und bitten wir den Segen für diese kommende Gnadenzeit. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, du hast alles erschaffen, denn du bist die Liebe und der Quell des Lebens. Wir loben dich. In deinem Sohn schenkst du uns Licht und Leben. Wir loben dich. Dein Geist erleuchtet unsere Herzen, damit wir erkennen, zu welcher Hoffnung wir berufen sind. Wir loben dich. Lasset uns beten. Ewiger Gott, du lässt uns Menschen in unserem Suchen nach Leben und Freude nicht allein. Darum schauen wir am Beginn des Advents auf zu dir, von dem wir alles erhoffen. Wir bitten dich jetzt, segne diese Kränze und diese Kerzen. Sie sind ein Zeichen, dass du der Ewige bist, dem auch diese kommende Zeit gehört. Ein Zeichen des Lebens, das wir von dir erwarten. Ein Zeichen, dass du das Licht bist, das alle Finsternis der Welt erhellen kann. Hilf, dass wir mehr lieben und dich mit neuem Eifer suchen. So bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Zugleich ist das ja für die meisten von euch auch schon der wirkliche Mitanteilnehmer gewesen am ersten Adventssonntag. Noch haben wir ja diese Regelung der kleinen, beschränkten Gottesdienstgemeinschaft. Bitten wir, dass wir bald wieder für alle die Türen öffnen können. Jetzt wünsche ich euch einen frohgebundenen, sonnigen Herbst, Wintertag, dass wir Licht sind und aufs Licht zulegen. Der Herr sei mit euch. Es segne euch, alle, die anvertraut sind, alle, denen ihr auf eurem Weg begegnet.